Wir lernen. 50 Sätze mit Verben im Präsens. Teil 4. Das Kind träumt von Abenteuern. Er liest ein interessantes Buch. Wir spielen Fußball im Park. Die Blätter fallen im Herbst. Sie telefonieren mit ihren Eltern. Ich schreibe eine Geschichte. Der Maler malt ein Landschaftsbild. Wir backen frisches Brot. Die Sonne geht langsam unter. Sie tanzen bei der Party. Das Baby lacht herzlich. Der Künstler malt abstrakte Bilder. Ich höre Musik aus verschiedenen Ländern. Wir reisen in ferne Länder. Der Regen prasselt auf das Dach. Sie telefonieren mit ihrem Chef. Ich putze das Badezimmer. Wir sammeln Muscheln am Strand. Der Fotograf macht wunderschöne Bilder. Sie trinken einen frischen Saft. Das Kind ist eine Banane. Er läuft eine Runde um den See. Wir kaufen frisches Gemüse. Die Wolken ziehen langsam vorbei. Sie singen im Kirchenchor. Der Architekt entwirft moderne Gebäude. Ich koche ein leckeres Essen. Wir schauen einen Sonnenuntergang. Die Flüsse fließen ruhig. Sie machen Yoga im Park. Das Baby schläft ruhig. Er fotografiert wilde Tiere. Ich bin ein Stillleben. Wir organisieren eine Überraschungsparty. Der Lehrer unterrichtet Mathematik. Die Blumen blühen in verschiedenen Farben. Sie backen einen Kuchen für den Geburtstag. Das Kind bastelt ein Flugzeug. Wir helfen unseren Nachbarn. Der Hund wedelt mit dem Schwanz. Sie trainieren im Fitnessstudio. Ich spiele Schach mit meinem Freund. Wir malen das Haus neu. Der Regenbogen erscheint nach dem Regen. Sie diskutieren über aktuelle Themen. Das Baby krabbelt auf dem Boden. Er schreibt Gedichte in seiner Freizeit. Ich höre.